Die Südtiroler Freiheit hat heute Nachmittag in Eppern bei ihrer Landesversammlung die Kampagne Freiheit 2013 gestartet. Nach dem Vorbild anderer Regionen in Europa wurde ein landesweites Selbstbestimmungsreferendum im Jahr der Landtagswahlen beschlossen. Zeno Breitenberg berichtet. Es ist an sich kein Wunder, wenn Südtirol unter den römischen Belastungen zu schwitzen hat, sind es gute Zeiten für Parteien wie die Südtiroler Freiheit. Und wenn noch zusätzlich Wahlkampfstimmung in der Luft liegt, fühlen sich die Mitglieder dieser Partei natürlich umso mehr zur Ordnung gerufen. Die Slogans sind vertraut und fallen auf fruchtbaren Boden. So gesehen ist es genau der richtige Moment, das zu initiieren, was heute angekündigt wurde, nämlich das landesweite Referendum zur Selbstbestimmung. Die Frage freilich ist, ob es nicht auch ein Risiko ist, diese Frage im Landtagswahljahr zu stellen. Wir können nicht mehr länger warten. Wenn wir das im Wahlkampf in Südtirol nicht zu einem Hauptthema machen, wenn wir wieder zulassen, dass nur Tagesgeschäfte und Tagesgeschäftigkeit Hauptthema ist, dann verlieren wir wieder 5 Jahre. Das können wir uns nicht leisten, weil wir wissen, aufgrund verschiedener Entwicklungen kann es in 10 Jahren zu spät sein. Wenn wir nämlich dann keine Mehrheit mehr bekommen können, aus verschiedenen Gründen heraus. Auch deshalb, weil wir ja wissen, dass 80% der hier lebenden Ausländer sich in die italienische Gruppe integrieren. Gleichzeitig wird das Recht auf Selbstbestimmung von anderen auch auf europäischer Ebene zur Grundsatzfrage gemacht. Das Recht, das Menschenrecht, das in die Artikel 706a von den Vereinigten Nationen steht, ja, sagt, dass das Recht von ein Volk oder ein Gruppe von Menschen, dass das größer ist dann das Recht von einem nationalen Staat. Ja. Und das ist, was wir in die EU-Konstitution setzen wollen. Auf lokaler und Landesversammlungsebene jedenfalls fiel die Entscheidung für das Beanspruchen dieses Rechtes heute einstimmig und ohne Gegenstimme. Das Selbstbestimmungsreferendum wird demnach bald zur Wahl stehen.